Ruhig ist des Todes Schlummer und der Schoß der Erde kühl. Da stört unsere Ruhe kein Kummer, nicht der Leidenschaftenspiel. Unsere Sorgen, groß und klein, schlummern alle mit uns ein. Über unser Hügel schwinget die Vergessenheit den Stab und der Schmähsuchtstimme dringet nicht ins stille, dunkle Grab. Fehler, die uns hier besiegt, werden dann nicht mehr gerügt. Unsere Seufzer, unsere Tränen werden ewig dann gestillt. Unsere Wünsche, unsere Sehnen, alles, alles wird erfüllt. Herzen, die sonst heiß gewalt, liegen fühllos dann und kalt. Leg auch meines, von den Sorgen dieses Lebens nicht empört, in der Erde Schoß verborgen, wo nichts seinen Frieden stört. Kühles Grab, oh wann nimmst du mich in deine stille Ruhe?